Womit haben Sie Ihr allererstes Geld verdient? Ich bin als Sekretärin zur damaligen BBC tippen, weil ich gut Klavier spielen und habe darum schnell und fehlerfrei tippen und habe 5,25 Franken pro Stunde verdient. Das war als Platzbub auf dem Tennisplatz, den mein Opa als Platzwart betreut hat. Da haben wir immer die Tennisbälle aufgesammelt von den Leuten, die dort Tennis gespielt haben. Was haben Sie da verdient? Ungefähr 50 Pfennig auf die Stunde, das war also so 50 Rappen pro Spiel. Mein allererstes Geld habe ich verdient im Migros Selbstbedienungsrestaurant an der Abwaschmaschine. Als Angestellter an der Post, um meine Skiferien zu bezahlen. I was a dishwasher in a Chinese restaurant when I was 12 years old. And that was my first job. I've been working ever since, and I love working. How much did you earn? Oh, I don't know, maybe $1 or $1.50 an hour or something. It wasn't very much. Ich war, glaube mit Scheibenputzen im Gutschig-Schulhaus in Winterthur, wo ich aufgewachsen bin. Es sind, glaube, 5 Franken gewesen, die ich dort bekommen habe. Ich bin in der zweiten Woche, weiss ich noch ganz gut, von der Sommerferien habe ich dort angefangen, Fenster zu putzen. At 10 years old, I was required to learn how to sell shoes and help my father. Mein allererstes Geld habe ich verdient als Aushilfskraft am Gemüsestand eines Kaufhauses. Für sehr wenig Geld. Wissen Sie noch, wie viel? Ich glaube, das war damals ein Stundenlohn von 2,50 Mark.